Okay. Ah, the Soul Stone. Restored. You've done it. Naught but flesh may hold the stone until presented before the throne. You've played your part brilliantly, Ich hab das mortal. nicht zusammen. Endboss. Now it's time for you to exit the stage. Aber ich hoffe einfach, es gibt kein Rätsel auf Zeit. Is all I require now. Oh, die Klinge zerspringt es bei mir wieder. For tonight, my king. Einfach Once I bind you, I will end our curse. Unfortunately for that, my caged friend, well, I am in need of your soul. The moon Also, is wer ist der almost at finale her Gegner? Highest position. The hour draws near. Tick tock, tick tock. Okay. Hilfe? Ich bin jetzt aber nicht in dem Käfig. Toll. Doch, ich bin im Käfig. Ja. Also ich glaube, ich kann jetzt das mal gar nichts machen. Warte erst mal, bei mir läuft's noch. Ah, Entschuldigung. Weil eben das Schwert, wo ich vorhin gehabt habe, war da so ein Geist drin. Und dieser Geist hat jetzt sozusagen einen geheimen Pfad geöffnet. Zu, ja, wie soll ich sagen? Was steht das überhaupt im Logbuch drin? Ah, Logbuch bleibt da. Ja, Logbuch habe ich bis jetzt nie benutzt. Ein Werkzeug, um die eigene Seele auf den Seelenstein zu übertragen, das klingt alles unheilbringend. Auf jeden Fall, der König hat hier irgendwas, ja, jetzt lass das mal bitte ignorieren. Hat hier irgendwas gemacht. Einen unterirdischen Gang für seine Rendezvous. Hat also unsere Mutter betrogen. Was? Er hat unsere Mutter betrogen, du, hä? Wir wurden getäuscht. Die Träume, die uns Jetzt hab ich hier heimsuchten. gefaltet. Dieser Rettungsversuch war nichts als eine böse Verschwörung. Bist du irgendwie in einem Gefängnis drin, in einer Kerkerzelle? Ja. Hallo! Hey, Was Sie, hat- guck mal! Wo, Hallo! Wo? Nein. Hinter dir! Was? Wo? Nein, jetzt! Bisschen nach rechts! Gut, halt hier! Kuckuck! Hä? Siehst du mich? Hä? Am Fenster! Am Fen... Nee. Hä? Auf- Hin? Okay, jetzt siehst du richtig. Nein, bisschen. Ja, hallo, da! Ach so, Hier. ja. Hallo. Hallo, Warte mal, du warte mal. da! Hat man Du dich da. gefangen? Da, Meine warte mal. Güte, was bist du? Wie Was klingt bist du das? für einer? Hallo? Ist aber in der anderen Zelle auch jemand drin? Nein. Dann nicht. Ist ein bisschen dunkel. Nein. Aber, oh, du lässt mich runter. Ah, nein, was? Lass mich runter! Ja, noch ein Ich Stück. weiß ja nicht, ob es so bleibt. Ja, ich bin raus, ich bin raus. Danke, danke. Oh. Oh. Du bist der Henker. Oh, was Will er ist dich jetzt? umbringen? Was war das? Was? Was? Was geschieht? Hier. Machst du? Machst du was? Ich weiß gar nicht. Ich ziehe jetzt ein paar Hebel hier. Jetzt gehe ich auf die andere Seite. Du kehrst, glaube ich, bei mir irgendwelche Ritter. Oh, da hat ein Oder Ritter an. sein Dings kaputt. Oh, was habe ich gedruckt? Ups, Entschuldigung. Oh, danke. Und was haben wir hier? Ein Löwe. Oh, Löwe! Komm runter! Der Löwe ist los, fast. Der Löwe ist los. Ja, ich habe einen Löwe freigelassen. Ich hab da Aber irgendwie. kurz, ich sehe hier, ich kann ihn nicht sehen. Ah, das bist du, oder was? Nee. Also ich bin hier. Ja, du bist gerade an mir vorbeigelaufen. Er steht da an einem Mosaikfenster. Ja, da bin ich mir hinten dran. Ja. Kuckuck. Tschüss. Also jetzt warte mal kurz. Ich habe hier eine Ritterstatue. Ich ziehe jetzt auch den Hebel. Was macht er denn? Die Arme spreizen. Aha. Also so wie bei mir. Weiß ich nicht, ja, vielleicht, ja. Aha. Also, Auf jeden Fall, der andere Ritter kann ich leider nichts machen. Da ist der Hebel rausgebrochen. Okay. Die Tür ist jedenfalls hier verschlossen. Ich gehe jetzt mal kurz auf die andere Seite. Aber was genau bewegt sich denn das die ganze Zeit? Jetzt bin ich hier auf der anderen Seite. Mach mal Vorhang Ich auf. ziehe jetzt den Weiß nicht, Hebel. was ist. Was macht der Ritter? Weiß nicht, ich sehe nicht. Aber Jetzt? irgendwie trüllt irgendwelche wo, irgendwo, irgendwas, irgendwie was. Weil ich habe absolut keine Ahnung, was ich hier mache. Ah, machst du eigentlich auch, hast du Vorhang so quasi noch? Nein, ich habe Bei mir- keine Vorhänge. Aber du machst bei mir den Vorhang. Hä? Ich mache jetzt gar nichts. Ich habe jetzt hier einfach zwei Ritterstatuen, da kann ich zwei Hebel ziehen. Okay. Also, sie ist eine Reaktion. Jetzt? Warte nochmal. Da jetzt habe ich alle im Überblick. Wo bist du überhaupt? Passiert Nein. irgendwas? Nein. Hör jetzt mal was, aber ich wüsste nicht Gar wo. nichts. Ich wüsste nicht was und nicht wo. Und jetzt hier? Nö. Kannst du sonst in den anderen Raum? Glaub nicht. Hä? Dann auf das Rednerpult vielleicht. Was ist da Was oben? mache ich denn hier jetzt? Oh, der Thron. Ah, ich setze mich da auf den Thron. Also jedenfalls jetzt bin ich beim Mosaikfenster, wo Licht hat. Ja, warte schnell. Ich glaub, muss der. Ist das kein Licht? Da ist schon Licht, ja. Oh. Oder ist das nur, ah, das ist nur die Spiegelung von mir. Voll Licht. Was bewegt sich denn hier die ganze Zeit? Also, passiert sonst wirklich gar nichts? Hä? Was war das? Ich halt, die Ritterstatue kann ich um eine Viertel drei, aber alle gleichzeitig nur. Aber die haben jetzt alle Ah, die müssen wir Arme also, du musst offen. die Ritter so drehen, dass sie die richtige Richtung drehen. Ah, Ja, anscheinend. warte mal so. kurz. Warte mal kurz. Weißt du noch da bei den Fenstern, wo wir zuerst gewesen sind? Ja. Welche war das jetzt nochmals? Die sehen hier so gleich aus. Ich glaube, es war bei mir das da. Weil ich habe hier einen Ritter, der mit offenen Armen zu mir schaut. Hier, jetzt habe ich hier ein Licht am Fenster. Siehst du das? Was war das? Ja, ich habe schon auch ein Licht am Fenster, aber ich glaub, Moment. das ist einfach nur. War das jetzt vorhin auch schon da? Auf jeden Fall, dort, wo das Licht reinscheint, habe ich hier einen Ritter, der mit Rüstung mir den Arsch zeigt. Der Arsch zeigt, ich hab auf der Seite müsste das bei mir sein. Müsste das. Ist das bei dir auch so? Ja. Und der also links, von dem, wo der Arsch zeigt, hat jetzt eine Ritterrüstung, wo zu mir schaut, mit offenen Armen. Wenn ich den Hebel ziehe, hat er jetzt die Arme offen. Arme offen haben alle. Verändert Und sich jetzt? nichts. Ändert sich nichts. Ah, es geht einfach nur darum, dass sie sich in die richtige Richtung drehen. Aha. Du musst in die richtige Richtung drehen, so sie alle gleich aussehen. Aha, geht's nur ums Drehen quasi jetzt, oder was? Also bei dir zumindest. Bei mir, ich muss die Hebel betätigen. Also ich habe nur einen Knopf, wo ich kann alle Aber warte kurz. Beim grünen Ritter, der hat auch offene Armen, der zu mir schaut. Ja, das Und stimmt. rechts daneben habe ich einen Ritter, der schaut nach rechts. Okay, nein. Der zeigt in den Raum rein bei mir. Also, Ja, der muss es. Kannst du den drehen? Dreht er sich nach rechts? Ich kann nur. So, ja. Ah, der hat sich nach rechts gedreht. Ja, halt im Uhrzeigersinn. Schaut er nach rechts? Welche jetzt? Hast du auch, Der hast du auch Ritter rechts. Farben? Kann man sich mit, Was? hast du auch irgendwelche Farben? Du hast vorher etwas mit Grün Ja, ich gesagt. habe den Ritter mit Grün. Der schaut zu mir rüber. Und rechts daneben Gelb. habe ich irgendeinen Ritter, der nach rechts schaut. Seine Farbe sehe ich nicht. Okay, dann. Ich weiß vor, was du mit rechts genau meinst, ob nur. Er schaut vom Podium aus nach rechts. Nein. Ja, nur Der auf der Richtung, linken Seite, linken einen Seite habe ich einen, der nach links zuschaut, aber nicht. Weil ich weiß nicht, was das Rätsels Problem ist. Du musst die Ritter so drehen, dass sie genau identisch sind mit meinen. Ja, quasi, aber. Ja, nicht, eigentlich, aber weil jetzt sich ja alle gleichzeitig, also drei bei der auch alle Okay, machen wir jetzt gleichzeitig. erstmal den Grünen. Ja, Der Grüne schaut jetzt zu mir rüber. Okay, dann drücke ich jetzt Vom mal. Podium aus geradeaus. Zu dir. Nochmal, sorry. Der Ritter, also ein grüner Hintergrund, der schaut Richtung rein, also in den Raum rein. Ja, stimmt. Nicht nach links, nicht nach rechts und nicht nach hinten. Ja. Gut, schaut es so rein? Ja. Gut. Jetzt brauchen wir unbedingt mal eine andere Farbe. Ich hatte Bräuchte mal so. ein bisschen Licht. Ah, okay, warte mal. Wo ist Licht? Du musst, Du glaub ich, siehst jetzt bei mir nur ein bisschen Licht grün. reinbringen. Das heißt, ich kann jetzt zum Beispiel den mach ich wieder zu. Oder das macht wahrscheinlich der eh auch Ja, zu. eben. Ich brauche Licht, ich sehe sonst Ja, die warte, Farben jetzt nicht. müsstest du gelb sehen. Nein, ich sehe blau. Ich sehe Blau. Der blaue Ritter mit dem Arsch in meine Richtung. Ja. Mach mal blau. Also bei mir zeigt ja blau in den Raum rein. Ja. So wie jetzt der grüne auch steht. Nein, der blaue muss den Arsch zu dir zeigen. Ja, okay, aber dann, wie gesagt, ich kann nur alle vier gleichzeitig drüllen. Ich weiß, wir müssen jetzt das Ganze so drehen, dass sie alle dann gleichzeitig die gleiche Position haben. Ja, Das okay. Problem ist einfach nur, zwei Ritter schauen zu mir rüber in den Raum rein und zwei nicht. Das heißt also, die zwei Ritter müssen gleich aussehen, müssen wir gleich drehen und da können wir den Rest nachher um eine Vierteldrehung machen und dann nochmal eine halbe Drehung. Ja. Aber ich weiß nicht, welche Farben die beiden haben. Also. Oh. Also irgendwie ist doch auf die Zeit, glaub. Also, jetzt hab Ja, ich schön gar- und gut. Also Sterben nochmal wir halt. blau habe ich. Der schaut der. Hey, der Blaue nützt mir jetzt nicht. Ich brauche jetzt eine andere Farbe. Okay, du brauchst eine andere Auch mal Farbe. ein bisschen mehr Licht. Gut, dann machen wir rot vielleicht mal. Ein bisschen rot. Okay, das ist die falsche Seite. Ich muss rüberlaufen. Also ich könnte auch gelb machen, das ist ja gleich relativ gelb. Okay, grün. Schon wieder Okay, der grün. grüne ist nochmal, also jetzt haben wir nochmal das gleiche, also der grüne Ritter. Und jetzt muss ich noch die andere Farbe wissen, die weiß ich noch nicht. Gelb, ich ziehe mal gelb. Vielleicht. Das ist ja wieder auf der anderen Seite. Ja, es bringt mir nichts, andere Farbe. Rot. Auch nichts. Nochmal. Blau. Ah, der gelbe und der grüne Ritter schauen sich an. Schauen in den Raum. Okay. Okay, gelb und grün müssen gleich ausgerichtet sein. Ups. Okay. Sorry Leute, aber ich wollte mir das nur kurz aufschreiben hier. Aber weil sich ja all, das kann ich jetzt so nicht lösen, weil sie sich genau gegenüberstehen. Also der Gelbe Ja, aber schaut also, ich will zum Fenster und der Also, warte mal kurz. Mach mal. Dreh mal jetzt. Jetzt schauen alle nach warte mal, nach hinten zur Tür, falls du auch hinter der Tür hast. Ich stehe hier am Fenster. Die müssen jetzt hier zu mir zum Fenster. Und jetzt habe ich jetzt genau umgekehrt, jetzt schaut der Grüne zum Fenster und der Gelbe in den Raum rein. Also wenn ich eine halbe Drehung mache, geht es sowieso nicht, wahrscheinlich. Das heisst, ich müsste wahrscheinlich eine Vierteldrehung damit machen. Ja, ich weiß jetzt, was das Problem ist. Also Vierteldrehung. Jetzt schauen alle zu mir. Mit dann würdest du nachher hinein wahrscheinlich. Aber hä? Wieso? Aha. Also jetzt schauen alle in die gleiche Richtung. Also grün und gelb schaut jetzt zum Meer. Also, das heißt also zu dir in den Raum rein. Also nicht, nein, nach von deiner Sicht aus nach links wahrscheinlich. Das heißt also, die müssen jetzt einfach so zu dir in die Front schauen. Also dreh es nochmals. Jetzt schauen beide zum Fenster. Jetzt wird es wahrscheinlich stimmen. Okay. Gut. Dann lassen wir das mal jetzt. Also, sie schauen nicht in den Raum. Also müssen sie in den Raum hineinschauen. Das müssen sie fast. Ich weiß ja nicht, ich glaube schon, dass sie zu dir in den Raum schauen müssen. Und nicht zu mir zum Fenster. Da müsste sie jetzt ja gehen, dann mache ich es so rum. Ah, was schon? Richtig. Das war's schon. Okay. Ja. Per Zufall richtig geraten. So haben wir es doch auch gern. Ah, das ist. Ah, nein. Oh, oh. Yes, it's all. You will not stop me from lifting this curse. You will not touch them, worm. I will shatter your magics, witch. Oh oh. You must find a way in. He cannot be allowed to end my father's curse. We would all cease to exist. Okay. It was you building these towers. Okay, jetzt setze ich jetzt auf Zeit. Ich habe noch eine Zwischensequenz What do you gemacht. mean? Okay, ich habe da drei Schriften. Ah, ich habe jetzt hier. Warte schnell, warte, warte. Ich habe vier Ritter. Warte, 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 warte. Ah nein, warte doch nicht, es ist keine Zwischensequenz. Okay, was? Schriftrolle? Oder was? Hä? Was kann ich da überhaupt machen? Ja. Ah, Vier wir müssen Ritter. Also wir müssen die Ritter. Ah, okay. Weißt du, bei mir steht hier zu oberst Nor have you. der Wildschwein. Still, Ach, Has the mace wielding knight somewhere to his left side. Ah, ich hab die Schilder mit den Tieren drauf und du musst die Ritter richtig anordnen. Ja. Bei mir steht, die Ritter haben beide Enden kein Hammer. Die haben also keinen Streithammer. Also der hier zum Beispiel muss weg. Ob das auch eine Art Hammer ist? Ich nehme mal allen ihre Waffe. Ja, also der Hammer haltende Phönix steht irgendwo zum Also wenn auf der Seite vom Hirsch. Was? Ah, der Hirsch ist auf keiner Seite zu finden. Der axtschwingende Ritter ist irgendwo zu seiner Rechten. Ach, ich hasse die Benutzung. Und da habe ich, der also gut. Drache befindet sich irgendwo zur linken Seite. Ach, nee. Okay. Jetzt müssen wir schauen. Und in der Mitte kann ich gar The nicht Hammer lesen. Wielding Phoenix stands somewhere to the Doch. deer's right hand. Ah, so, bei der rechten. Oh, Moment, das ist falsch. Der Ritter des Königs Linken am nächsten ist, führt das Schwert. Was? Drache wild. Ist das der Phönix? Der Ritter, der des Königs Linken am nächsten ist, führt das Schwert. Wahrscheinlich da. Der hat doch vorher schon Schwert gehabt. Warte mal. Warte mal. Der Ritter, der des Königs Linken am nächsten ist, führt das Schwert. Ich kann ja das Schwert aber jetzt mit dem. Was steht das so? The war has the mace wielding. Ah! Der hier. Your evil stops today, fiend. Also wenn. Warte mal kurz. Ich sehe die Waffen nicht. Wo hast du die Waffen? Aha, in der Hand. Ja, weil der mit dem Streitaxt, die mit dem Dorn besetzte Keule, der muss das Wildschwein haben. Das Wildschwein haben. Ja, das Wildschwein habe ich. Wo ist das Wildschwein? Warte mal kurz. Has the mace wielding knight somewhere to his left hand side. Also wenn drüber haperisch wäre, wird es gleich übersetzt. Das müsste eigentlich bei dir auch übersetzt. Also jetzt hier, wo ich hier stehe, ganz links. Ganz links. I won't let Oh. you. Ich wird, glaub, langsam knapp. Ja. Der Hammer hat der Phönix steht, also der Phönix hat der Hammer. Hier wäre der Phönix bei mir. Okay, da ist Hammer. Der hat Hammer. Aber warte mal kurz, das kann eigentlich gar nicht stimmen. Der Hammer steht gar nicht am Ah, warte Ende. mal. Warte mal kurz. Dann machen wir hier den Drachen. Dann machen wir hier den Phönix. Auch hier, komm hierher mit dem Hammer. Hammer hier der dort. Hammer. Ja. Dann kommt hier der hier. Warte mal kurz, da steht wahrscheinlich die Waffen noch nicht. Strike at my barrier all you want. Was hat denn It will der destroy Hirschkrieger? Warte, ich versuch mal schnell. Der Hirsch. Der Hirsch ist auf keiner Seite zu finden. Gut, da haben wir hier in der Mitte, ja. Der axtschwingende Ritter ist irgendwo zu seiner Rechten. Ja, das stimmt. Das ist der hier. Also zumindest auf meiner Seite. Ich weiß ja nicht, auf welcher Seite das bei dir sein muss. Zu seiner Rechten war ja das da. Der hier hat hier. Ja. Ja, schon richtig. Der hat Streitkolben hier. Aber es ist jetzt nur die Frage, hat er hier das Schwert? How is it that you're here? Warte mal kurz. Das hat der jetzt. Das ist die falsche Waffe hier. I Das think muss I'm der bound hier to haben. Oh. Was? Wo? Nochmal. Okay, jetzt hat er das Schwert. Was? Aber das ist doch Phönix. Der Wildschwein hast Mace Wielding. Ja, Mace, das ist das hier. Das ist richtig. Somewhere to his left hand side. Das verstehe ich jetzt nicht ganz, was das mit der linken Hand immer gemeint ist. Also hast du auch einen Thron mit einem König drauf? Weil zu seiner Rechten ist ja spiegelverkehrt jetzt quasi, aber seine Rechte. Zu seiner Rechten war ja auf der linken Seite von mir aus gesehen, ja. Heißt das also, das wäre das komplett andersherum? Wahrscheinlich. Warte mal kurz. Aber was ist denn Mace? Mace ist doch der. Das ist doch der Streitaxt, oder? Ah, nein, das ist die Axt. Oder ist das die Axt? Ah, da muss der hier wahrscheinlich die Axt haben. Ja, die Axt. Ja. Hier die Axt. Es wird knapp. Es wird knapp. Ich Einer von den beiden hat der Hammer. Oh. Hammer. I beg you. Schwert. Bitte. Nein. Steht da nicht. Also lass uns mal Schwert hier. Mach mal hier der Hammer. Warte. Nein, das ist nicht der Hammer. Das. Hier muss der Hammer. Auch nicht. Nee. Ah, was ist denn der Fehler? Ah, habe ich hier vielleicht einen Fehler drin? Vielleicht, Wir haben Tore probieren, so es Zeit wird knapp. Ja. Okay, warte mal kurz. Was hat der Phönix? Der Drache befindet sich irgendwo Hier ist der Phönix, nimm hier mal den Hammer hin. Machen wir hier den Hammer. Links, also bei dir rechts. Ah, der Hier ist der Hammer. Ja. Oh. Und hier. No one can command me. Walls. Ahahaha. Oh, richtig. Oh, letzte Sekunde. Oh, holy moly. Es ist jetzt nur Try and Error noch gewesen, Hat aber. ich gerade eine Hand? Friends, Oh, eigentlich. you have done so much. But the Soul Stone must receive a soul. Sacrifice one and I will save the other. Was, That bitte? must be our covenant. Ich muss dich opfern. Hör auf! You will soon break my barrier. Ich Nein. muss dich opfern. Für das, was wir jetzt alles durchgemacht haben. Hör auf! Nein! Das ist eine Falle, das ist eine Falle. Nein. Nein. Okay, dann opfere ich mich halt selbst. Sei Aber was, du kannst nur zufrieden dich oder mich. Nein, nicht mehr. Nein! Ich habe mich selbst geopfert, danke. Danke für dein Opfer. Das ist das Mindeste, was ich erwarte. Im Gegensatz zu dir bringe ich mich selbst um, nicht du mich. Hä? Never see Wie beim letzten Mal. again. Aber da hast du jetzt wirklich die Wahl gehabt. Ja. Aber jetzt das Gute oder das schlechte Ende? Oder weder noch? Das müsste eigentlich das Also gute Ende für sein. mich ist das gute Ende, für dich das schlechte. Du bist ja gestorben. Ja und? Vielleicht habe ich ja damit die Welt gerettet. Ach, die Welt. Ah, jetzt was. Psst. Aber vielleicht hast du Glück, vielleicht du hast dich den Schuss abgeschossen. Du Sau! Wegen dir bin ich umgekommen. Das war immer schon mehr, also mehr zwei, quasi, glaube ich. Also eben die Böse. Keine Ahnung. Eben, jetzt passiert das Ganze nochmals. Jetzt schießt du das Ding ab. Ja. We were here together. Danke. Und jetzt kommen wir beide jetzt gerade dabei, versuchen durch die Mine durchzukommen. Also bei mir läuft Das heißt also, es Abspann. ist ein niemals endender Loop. Ja. Und deshalb wahrscheinlich auch der Wechsel zwischen den Spielern. Aber immerhin, wir haben es geschafft. Ah. Sound and Also ich meine, Music. zwei, drei Rätsel, also zwei, drei Rätsel waren wirklich ein bisschen, wie soll man sagen? Also das sicher, das mit dem Wasser, mit dem Elektroschock, das war sicher schlecht. Ja. Und am Schluss eben das mit dem Herumtesten. Ja, also, ja, der Punkt mit dem Rumtesten, falls wir nicht wirklich irgendwas übersehen haben oder irgendeinen Denkfehler drin haben, ist mühsam gewesen. Sonst hat uns das Rätsel noch gefallen. Das mit dem Planeten, mit der Brücke, war halt auch ein bisschen komisch, weil halt einer das Schieberätsel gemacht hat und der andere über die Brücke, was am Anfang mega gut gelaufen ist und dann später. No! Aber What have you done? Now, cursed I remain. Cursed, as is my bidding. You. How? How? Why now? My dear friend, you never cease to entertain. You've played the part of steward long enough. It is high time for royal commands to resound in these halls once again. Oh, yes, my liege. But commands, who would you command when I, your last remaining inferior, is punished? Ah, yes, I suppose you've always been a good servant, haven't you? Oh, yes, your majesty. Then let us now discuss the path to your redemption. Okay. Ah, und zurück. In der Lobby. Okay. Interessant, das heißt also, es gibt doch einen Nachfolger von dem, oder? Ja, also ich weiß jetzt die Reihenfolge nicht genau, aber ob es jetzt, da sieht man es ja auch rechts in der Dings, We Were Aber ist ja Here eigentlich Series. Hätten wir es eigentlich rein theoretisch anfangen müssen mit We Were Here und danach Ja, We Were Here wahrscheinlich. Too. Ja, vielleicht hat man genau den mehr gecheckt von der Story, vielleicht jetzt sind wir wirklich. Okay, warte Ich glaube, wir vielleicht die Nachhinein. Geschichte eher. Ja, das wird man das Nachhinein noch verstehen, dass man vielleicht haben wir genau das schon mal, sind wir wirklich eher mit dem Prom 1 unterwegs bei We Were Here? Ja. Also vielleicht bei We Were Here 2, was weiß ich, was jetzt genau. Ich weiß nicht, was die Reihenfolge genau ist. Also We Were Here ist Doch ja eine längere Zeit mal nicht klar. machen, ne? Wir haben ja schon das nächste Let's Play. Ja. Also von der Reihenfolge We Were Here und We Were Here 2 ist wahrscheinlich klar, aber dann gibt's ja noch eben jetzt das Together, wahrscheinlich das dritte Teil, und We Were Here Forever gibt's ja dann noch, das wird wahrscheinlich in dem Fall dann das vierte Teil sein. Ja, ich schau Das mal haben wir kurz im Internet. Da haben wir quasi jetzt mit dem dritten Teil angefangen wahrscheinlich. Aber ob die Storys wirklich zusammenhängend sind, wahrscheinlich eben schon. Aber Ja, das ist jetzt der dritte Teil hier. Das haben wir einfach wahrscheinlich von der Geschichte wahrscheinlich gar nichts mitbekommen, weil wir gar nichts kapiert haben. Ja, aber dann muss ja nachher in einen auflösen können, so wie Star Wars oder sowas. Wo ja eigentlich Genau. Rein theoretisch müssen wir jetzt also mit We Were Here anfangen, also es noch spielen, danach We Were Here 2 und dann können wir eigentlich dann mit We Were Here Forever spielen. Ja. Das kam ja letztes Jahr raus. Aber Okay, wir super. machen das jetzt noch nicht. Hä? Ja, machen wir eine kurze Pause dazwischen. Was, jetzt haben wir ein Also anderes Projekt. Pause, wir machen ein anderes Let's Play-Projekt. Genau, ja. Haben wir ein anderes Nicht vergessen, ich bekomme die Bohnen. Schon. Mehr sagen wir Aber noch das nicht, wird oder? Ja, wir wollen uns noch nicht verraten, was da kommt. Ansonsten, ja, also jetzt haben wir das Spiel durch. Also ich find's relativ doch schon interessant. Ja, Also, ist geil. ja, es hat schon, aber wirklich teilweise die Rätsel, wenn man gar nicht versteht, was genau passiert ist. Und wenn man auf der anderen Seite das auch spielt und trotzdem nicht versteht, finde ich einfach, das ist ein schlechter Rätsel. Also ganz ehrlich, wir haben jetzt eins müssen nachschauen. Den Rest haben wir von uns aus gelöst. Das ist, glaub ich, schon mal eine groß anzusehen hier. Weil, dass Nee, man das ist wirklich ja nur mal, diese es ist keine Schande jetzt wegen einem schnell, aber den Rest haben wir jetzt können so lösen. Klar, wir haben ab und zu mal gewechselt gehabt, das ist ein bisschen, nicht, jetzt nicht so, wie das Game das gedacht hat, aber hey, das Ja, hat das auch ist geklappt. definitiv, aber bei deiner Cutscenes, wenn ich da bei dir war, da gab's doch immer so ein anderer. War das sozusagen dein anderes Ich aus der Zukunft? Ja, also es ist jetzt so gewesen, ich habe ja den einen, der uns quasi, der, den wir haben müssen quasi retten, ist ja dann zum Bösen Wicht geworden und dann zu dem Joker Ah, zum gesehen. Jester ist der, also zum Narr. Zum Der Narr war also war der Narr. Das Aha. war, also wir sind wirklich irgendwie schon an der Nase rumgeführt worden. Aber ob das jetzt einer oder nur immer zwei trotzdem gewesen sind, oder eben der mit dem Prom 1, ob das gar nie so gewesen ist, keine Ahnung. Ja, du musst dir so vorstellen, du hast ja die ganze Zeit die Cutscenes ja rein bekommen, mit dem Typ, der dich hinlotst. Und ich habe ja die Cutscene bekommen mit dem Schwert, wo sich das Schwert zu ihr zusammenbaut. Aber eine andere Frage, das Geisterschwert, kann das überhaupt wehtun? Ja, es hat ja sozusagen meine Seele ja entnommen. Aber du hast jetzt noch die Möglichkeit gehabt zum Entscheiden am Schluss. Mich opfern oder dich. Ja, dich opfern oder mich opfern. Ich nehme mal an, wir müssten jetzt die ganze Rätsel nochmal. Wollen wir oder schauen, ob wir noch das letzte Rätsel, das ist doch separat sogar noch ein Raum gewesen. Ja. Ob wir das vielleicht sogar noch dazu wollen nehmen. Und dass du noch mehr Opfer ist und nachher, falls wir, also ich würde jetzt wirklich nur noch, wenn wir jetzt das letzte Rätsel nochmal separat kann machen. Du müssen wir zuerst mal schauen. Ich glaube, dein Raum ist weg. Ja, ich muss ihn, soll mal. Da müssen wir den Raum komplett neu erstellen, weil wir es durchgespielt haben. Also ich würde sagen, das lassen wir doch lieber. Also erst, ich mache kurz schnell einen Raum bei mir, um zu schauen, was wir anwählen kann. Finales Kapitel, der Betrug. Ja, eben, das kann Könnte sein, man dass wir noch was- theoretisch wirklich, Ja, da Ah, müssen wir wahrscheinlich das mit den Rittern noch was machen. Ja, Ritter müssen wir noch machen. Ja, also Das ist darauf habe ich jetzt wirklich keine Lust. Nur zum anderen Ending. Vielleicht ist es also schlussendlich Nein, ich glaube nicht, dasselbe dass es Ende. ein anderes Ende gibt. Das wird genau gleich sein. Und sonst für die, was noch wollen gerne herausfinden, gerne selber spielen. Ist wirklich Ja, gut das Spiel. definitiv. Also ich empfehle es euch. Also ich gebe das Spiel definitiv einen Daumen nach oben. Hat zwar wirklich einige Rätsel, wo man wirklich muss sich überlegen, wieso das so gemeint ist und alles, aber im Prinzip alles machbar. Aber vielleicht auch doch ein bisschen zu kurz. Und jedenfalls die Rätsel, falls wir jetzt nicht gewechselt haben, wo wir bei mir, oder die Perspektive, die wir bei mir gesehen haben, kann man gerne bei mir schauen, ist nett. Und sonst, wenn man die andere Perspektive will sehen, was jetzt Paul gemacht hat, kann Ja, der gerne bei ihm. Pauli hier. Pauli, der andere Typ da, wo da jedes Mal Was andere reinredet. Typ, hä? Da kann man es bei ihm schauen und sonst Oh, einfach selber spielen und dann irgendwie am besten das zweite zusammen jede Seite zweimal hintereinander spielen oder sowas. Dann sieht man beide Sachen. Also ich glaube, viel anders außer die Rätsel und wer jetzt die Botschaften gibt oder die Hinweise gibt, ändert sich nicht allzu viel, nehme ich mal an. Also Wiederspielwert, naja, ist gegeben, ja, aber müsste ich jetzt auch nicht unbedingt haben. Also man kann ja auch hier komplett zufällig beitreten, wie man bei mir jetzt hier sieht. Da kommt man dann, also man sieht jetzt auch hier 22 Spieler im Spiel. Zufällig und dann wahrscheinlich Kapitel anwählen und dann Perspektive an, also Ort wählen. Und dann kann man das gern mit auch Randoms spielen. Weiß nur nicht genau, wie das denn funktioniert. Wenn klar, man kann jetzt öffentlich und Deutsch machen, dann wird auch Ja, in bei der dir Lobby ist aber nur noch Deutsche drin Arabisch. sein, nehme ich mal an. Ja, Zweitsprache kannst du ja auch irgendwo noch. Also, es sollte kein Problem sein, sobald man. Dann hat man ja eigentlich auch den Ingame-Chat, wo man die Walkie-Talkies verwendet, was wir jetzt halt nicht gemacht haben. Wir haben es jetzt über Discord gemacht. Aber ja, funktioniert. Man kann auch gerne beim nächsten We Were Here wirklich Discord ausschalten. Also stumm schalten und wirklich nur mit Walkie-Talkies versuchen, wäre vielleicht auch mal interessanter. Hätten wir, aber ich habe, wo du vorhin das Walkie-Talkie benutzt hast, habe ich immer so das Problem mit dem Ton. Dass da plötzlich das ganze Ton ausgesetzt. Ja, es ist halt der Push-to-Talk so quasi, wenn du sobald du drauf bleibst auf dem Button, wo Walkie-Talkie anmacht, dann kannst du sprechen und sobald du loslässt, siehst du auch kurz Geräusche weg oder ja, hörst halt nicht mehr. Wie gesagt, man kann gerne mal beim nächsten Mal ausprobieren. Ja, eben, Kannst vielleicht das noch mal normale ein bisschen We Were Here. Ah, da bin ich auch mal gespannt, ob es aber eine zusammenhängende Geschichte hat. Ja, wahrscheinlich jetzt, wenn man jetzt das erste spielt, wird man es wahrscheinlich noch nicht mitbekommen. Wahrscheinlich dann erst beim We Were Here 2 wird es wahrscheinlich die Frage das jetzt gewesen sein. Aber vielleicht ist es ja auch gar nicht zusammenhängend. Das wissen wir auch nicht. Also finde ich aber das offene Ende eigentlich ziemlich blödsinnig dann, weil es nicht zusammenhängt. Aber vielleicht ist das ja dann später ja beim vierten Teil ja wieder anders. Aber ansonsten, ja. Was gibt es eigentlich noch darüber zu bereden? Abonnieren und Glocke an. Ja, abonnieren, also ich habe die Glocke noch nie aktiviert. Ich weiß nicht, wo das genau gemacht wird. Ich verstehe halt YouTube auch nicht. Ich mache einfach gerne Videos. Aber wir würden uns sicher freuen. Aber trotzdem ein Abo würden wir uns freuen, ein Kommentar auch mal, ein Like sowieso. Alternativ könnt ihr auch gern jeweils 500 € spenden. Aber nur auf sein Konto, ich will da. Nee, ich bevorzuge nur Cash. Und in der Beschreibung ist Bankdaten drin. Nein. Ja, der eine kann es ruhig veröffentlichen. Ich nehme alles nur per Post an. Und jedes Mal 500 € Cash. Mindestens. Bei 5 Millionen bekommt ihr sogar ein gratis Anstecker. Machst du eine 24 Stunden Aufnahme? Ah nein, das war Wieso? Zu viel verlangt, oder? Eine 24-Stunden-Aufnahme? Ja, du, hast du so viel Freizeit? Also Ja. ich nicht. Ja, schon. Gut. Also, was denkst du, machen wir Schluss? Ja, Feierabend? in dem Fall. Also dann, das war's also mit We Were Here Together, mit Faski und Paui. Paui. Ja, Howdy. Howdy, Paui. Ja. Oder wie ich ihn gerne nenne, PewDiePie. Ah, Paudi, der amerikanische Let's Player. Ja, den kenne ich auch. PewDiePie. Was ist Schleichwerbung für jemand anders? Nein, du heißt schon Paui. Nein, so. Nein, ich heiße einfach Mr. Paus oder einfach Paui. Mr. Paus Play findet ihr Ja, ihn. natürlich. Mr. PP. Der PP. Übrigens, ich muss auf Toilette. Ja, gut. Okay, gut, also dann. Wir Höchste sehen uns Zeit beim nächsten Mal. Ciao, ciao. Also, ciao, tschüss. Ciao, ciao, ciao.